Hast du aa manchmal das Gefühl, die letzte Chance vergeben zum haben? Oder, Scheiße, jetzt hab ich's verkackt. So e Chance krieg ich nie wieder. Und das Gefühl is wie, dei Zug fahrt ab. Und dass dir dei Lebenszeit zu knapp wird. Dass alles viel zu schnell vergeht und du immer hinten dran bist und dir immer denkst, schaff ich's noch, schaff ich's noch. Egal, ich spring ihm einfach nach. Das war dann die Entscheidung fürs Leben. Und die dauert oft e Ewigkeit. So kommt's mir vor, der Sprung ins Leben. Und ich spür's immer wieder, irgendwas zieht mich allweil wieder nei. Und dann denk ich mir, hey, was is nur passiert? Hab ich mich vielleicht verirrt? Aber um das rauszufinden, kann ich nur diesen Sprung machen. Den Sprung und die Entscheidung fürs Leben. Anders darf's nicht gehen. So, jetzt bin ich gesprungen und jetzt sitz ich da im Zug des Lebens und schau beim Fenster naus und mein ganzes Leben zieht grad an mir vorbei. Und ich schnauf und spür die Ruhe in mir. Und die Ruhe schalt alle Buidl aus. Nach gar nicht langer Zeit fühl ich mich völlig frei. Und ich weiß, irgendwo, irgendwo, da ist der Platz für mich. Da vertrau ich drauf. Und ich lass mich einfach nur noch treiben. Es ist ein Geschenk vom Leben, dass, wenn man einspringt, man sich selber findet. Das, wer und was ich wirklich bin. Vertrau dir und geh manchmal einen Schritt neben deiner gewohnten Spur. Das sag ich mir immer wieder und dann probier ich das aus. Und dann merk ich, auf diesem Weg, den ich noch nie gegangen bin, da steckt so viel drin, was ich von mir selber erfahr, was mir so gut tut, was ich nie gedacht hätte, dass ich's kann. Aber ich hab Mut braucht dafür und ich hab den Mut dann auch, wie sagt man, ich hab allen Mut zusammengenommen, ich hab die Arschbacken zusammengezwickt und bin einfach los und hab mir gedacht, ja, es muss was anderes sein im Leben. Es muss was geben im Leben, das mir mehr gibt als wie dieser Gleichklang immer irgendwie und allweil alles gleich und ja, und dann findest du's. Deine eigene Kreativität, das, was du kannst, das, was du bist, das, wer du bist, das, wie du bist, das ist das Geschenk vom Leben an dich. Mach's. Und denk nicht lang drüber nach. Spring nei ins Leben, hab Vertrauen in dich und auch ins Leben. Und in das Ungewisse, das manchmal nicht ganz so angenehm ist, aber in all dem steckt so viel Leben. Ja, das wünsch ich dir von ganzem Herzen. Pfiat di.